So, Ausfahrt aus Neuburg Richtung Süden nach Svendborg mit neuer Crew. Armin. Hallo. Stefanie. Hallo. Wir haben heute eine gute Wetterprognose. Wir sollten den westlichen Wind haben und können darum eigentlich mit halbem Wind da Richtung Süden absegeln. Wir schauen, ob es jetzt wirklich so rauskommt. Im Moment sieht es gut aus. Es ist ein allgemeines Auslaufen heute Morgen. Wir sind ja nicht die Einzigen, die unterwegs sind. Ein bisschen ein Rallye nach Svendborg. Und damit natürlich auch die Frage, wer am Schluss den Liegeplatz bekommt. Hier sehen wir unseren Kurs aus Neuburg raus. Ein richtig herrlicher Segeltag, wie es das heute anfängt. So, da hinten sehen wir noch einmal die grosse Beltbrücke, wo wir gestern schon entlang gefahren sind, wo wir von Corseur nach Neuburg gefahren sind. Kurs behalten. Ja, es ist jetzt sehr ruhig geworden. Bis zu Punkt vor 6. Wir haben jetzt das Schiff 2 eingezogen. Angekommen in Svendborg. Erst haben wir einen super Platz. Das Anlegemanöver war allerdings ein bisschen haarig wegen sehr viel Strom. Aber wir haben da genau noch in die Lücke reingepasst. Leider ist Stefanie beim Anlegemanöver hart auf einen Betonsteg geflogen und hätte ins Spital von Svendborg müssen, wo man ihren Arm in Gips gelegt hat. Zum Glück aber hat sie die Reise fortsetzen. Wir sind noch einen Tag in Svendborg geblieben. Da der vordere Hafen völlig überfüllt natürlich, wie immer in der Hauptsaison. Und dank hervorragender Organisation und mehreren Marineros, die einen bereits beim Innenfahren mit einem Schluchbötchen empfangen nehmen, finden am Schluss immer alle zusammen noch einen Platz. Und da kommt schon die nächste Yacht rein. Wenn nicht da langseits gehen. Alles ganz easy. Ja, und an diesem Steg, ganz am Norden, sind wir vor 5 Jahren, das heisst im Jahr 2018, bereits einmal mit der Familie unter einer Charterjacht gelegen. Da sind wir im Marinemuseum in Svendborg für Vergnügungsboote, freier Eintritt. Hier ein klassischer Spitzgatter, 7,15 Meter lang, aus dem Jahr 1954, aus Holzboot. Klassisches Volksboot. Hier sehen wir die berühmte Segelyacht Stormy, die um die Welt herum gesegelt worden ist. Hier sehen wir die Route. Ausfahrt aus Svendborg, da hinten sehen wir noch die Brücke, die wir jetzt gerade passiert haben vorher. Wir sind jetzt mit dem Motor unterwegs, weil wir den Wind ganz genau entgegen haben und wir noch in einem relativ engen Fahrwasser drin sind. Das Wikingerschiff Oberfels da unterwegs ist. So, zum Schluss noch ein paar Seemeilen zum Segeln. Vorne sehen wir bereits Lieu. Und die ganz grosse Frage ist jetzt natürlich, ob wir hier ebenfalls noch einen Platz finden oder nicht. Ja. Wir haben dann tatsächlich noch ein Plätzchen gefunden. Ja, du, der schöne Hafen, hä? Angekommen in Lieu, dem schönen Hafen und dem noch schöneren Örtli. Da sehen wir den Plan der ganzen Insel. Oh, schau, jetzt haben wir Meierkäfer im Bord drin.
ist eine der idyllischsten und lohnenswertesten Inseln hier in Dänemark. Die Siedlung stammt aus dem 17. Jahrhundert. Sie ist angelegt worden von 24 Bauernfamilien, die sich gegen ihre Gutsherren aufgelehnt haben und zur Strafe hier auf die Insel verbannt worden sind. Og når galulmanden kommer, så bliver det sommer i min sind. Og når galulmanden kommer, så lukkes huset af lov. Når det bliver sommer, og solen kommer, så har jeg blommer i mine lommer. Og solen skinner, kysse mig på mine kinder. Og når galulmanden kommer, så bliver det sommer i min sind. Og når galulmanden kommer, så lukkes huset af lov. Og når galulmanden kommer, så bliver det sommer i mit sind. Og når galulmanden kommer, så lukkes huset af lov. Wir sind jetzt auf dem Weg nach Erosköping. Wir sind früh aufgestanden und Wind haben wir noch keinen. Wir müssen darum jetzt am Anfang noch Motoren. Und wir geniessen jetzt einfach da den Sonnenaufgang, den frühen Morgen. Wunderbare Stimmung. Morgen. Morgen! Fit? Ja, ja, absolut. Hier auf Steuerbordseite sehen wir bereits die Insel Ärö, wo wir hingehen. Ja. Ja, gut miteinander. Hier hinten sehen wir die Halbinsel Oerhovet, die an Erosköping vorgelagert ist. Wir steuern jetzt hier noch drum steuern. Und hinterher geht es dann nachher auf die Ansteuerungstunnel los und von dort aus Richtung Hafen rein. Käsewürstchen. Jawohl, ein guter Miteinander. Gut, ja. Guten. Angekommen in Erosköping. Erosköping ist berühmt für seine Häuser aus dem Mittelalter, die unverändert erhalten geblieben sind. Bis heute. Hallo. Patient. Aber es geht ja besser. Ja. Ja, auf dem Weg nach Marstal. Heute ganz anderes Wetter als gestern. Leicht regnerisch. Fertig mit Badewetter. Ölzeug ist wieder angesagt. Ja, gestern war Badhosenwetter. Jetzt werden wir da gerade korrigieren. Wir müssen hier jetzt ein enges Fahrwasser drauf. Sehr gut auf die Tonnen achten. Weil links und rechts von dem Fahrwasser ist es sehr schnell untief. So, hier hinten sehen wir bereits Marstal. Aber wir sind immer noch in dieser Fahrrinne drin. Da haben wir jetzt gerade einen Ostquadrant, wo wir dran vorbeisegeln. Wir müssen nach Süden ausholen und können dann von unten her wieder auf das Marstal in einer anderen Fahrrinne raufsegeln.
Hier grüne Tonne. Mit dem Besen oben drauf. Einfach schnussig. Direkt in der Einfahrt nach Marstal. Angekommen in Marstal. Die Sonne fährt an verschienen, weil sie auf uns gewartet hat. Und wir können jetzt hier klar Schiff machen, das Logbuch fertig führen und anschliessend einen Kaffee nehmen. Wir sind wegen der schwierigen Wind- und Wetterverhältnisse mehrere Tage in Marstal geblieben. Wir sind hier direkt vor dem Seefahrtsmuseum, das international bekannt ist. Ja, es gibt eine Garten. There's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. So, wir sind jetzt unterwegs, Richtung Eckenförde. Unser letzter Schlag auf dem Trip 2023. Wir haben leider ziemlich den Wind gegen an, wir haben Südwestwind. Windstärke 4, ca. 1,5 Meter Welle. Der Wind sollte im Verlauf des Tages auf West drehen und dann können wir dann einen direkteren Kurs nach Eckenförde gehen. Wir müssen auch damit rechnen, dass der Wind zwischendurch stark aufpreist. Höhe bis 6 sind angesagt. Und ja, wir werden dann halt reffen und wieder ausreffen, je nachdem was etwa ist. Zurzeit ist alles in der Ordnung und wir können es eigentlich geniessen, so weiter zu segeln. Armin, was meinst du? Friedlich. Friedlich, Ja, im Moment. friedlich, ja. Für die Stefanie geht es glaube ich auch. Ja, ist ja blöd so mit dem Unfall. Ja. Ja, es ist jetzt gerade Mittag um 12 Uhr. Wir haben dafür etwa so vielleicht 14, 15 Seemeilen für 35, gell? Noch nicht mehr, es dauert noch lang. Und jetzt hat gerade der Wind aufgepreist auf ein starkes Vierig. Und darum haben wir jetzt das Ref 2 eingezogen. Da vorne sehen wir das NATO Warship 211. Das tut uns jetzt gerade passieren mit einem Abstand von etwa 1,5 Seemeilen. Ja, es scheint immerhin wieder die Sonne. Ja, die Sonne scheint um 5 Uhr. Super, hä? Perfekt. Jetzt haben wir da wieder eine von diesen Schauerböen.
Ja, es geht noch. 70 Knoten. Da sehen wir auf dem AS, wo wir sind. Scheitwetter! Fast daheim wieder. Noch nicht ganz, aber fast. So, die letzten paar Meilen noch mit dem Motor durch die Sonne entgegen. Verlässiger Turn. Ja, Pferden. Hey, super. Das einzige wäre mal zu tropfen, Stefan ihren Arm. Ja. Aber sonst war es super gewesen, auch heute. Zum Abschluss von dem Turn sind wir 10 Stunden draussen gewesen. Nein, 12. 45 Seemeilen, nein 48 Seemeilen sind es geworden.